Hallo. Hast du das Auto gehört? Ja. Aber ist nicht so schlimm. Ja. Hallo. Oh, what the fuck? Es geht nur 5 Minuten. Ja, dann mach auch deinen Scheiß wieder, ich weiß nicht, was sagen. Oh jo, wir gehen Gamescom. Das wär's. Ich, du, Dani, Het. Ready. Okay. Das wär's, die 30 Sekunden, Mann. Siehst du, ey, ich tu das andere rein, ist scheißegal, ey. Na gut, das ist immer schon gescheit machen. Was willst du gescheit machen, Mann? Ja, das hat hure beschissen. Also komm, machen wir es gescheit. So, komm. Jetzt bin ich gespannt, was kommt. Es geht nicht darum, es geht nur nicht, ob es gescheit ist oder gescheit. Das andere ist schon gut, aber es ist echt qualitativ, finde ich, scheiße. Okay. Aber was willst du jetzt machen? Ja, ich kann nicht noch mehr etwas Ähnliches aufnehmen, einfach schnell halt nicht asynchron. Ich nehme es jetzt auf und tu genau das rein und dann zeige ich allen, dass das fake ist. Was fake? Dass wir es nochmal machen, weißt Aha. Dann fick dich doch und du? geh Das ist. Danke. So einfach geht das. Würdest du es echt unverrückt nicht nochmal machen? Nein, es schießt mich an, man. So spontane Sachen kannst du nicht noch einmal machen. Ja. Das ist scheiße. Jetzt muss ich von Anfang an müssen aufnehmen, Mann. Ah, warum nimmst du das so scheiße? Egal, ich nehme jetzt genau das so. Leute, ihr habt das gehört. Ciao. Wir sind Gamescom. Na, das habe ich nicht gesagt, wir nehmen noch alles auf. Ja. Gut, so. Dankeschön und haben das Schöne. Ah, scheiß Action, hey. Jetzt soll ich OBS nehmen.